So, dankschee. Ich winsch eich noch en scheener Dag. Dankschee, ebenfalls. Wiederschauen. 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 Sag einmal, war das der Ziegler Anni ihr Tochter? Sie da? Ja. Mei, die Kinder wachsen daher. Die hätt ich jetzt nimmer erkennt. Doch, doch, das war's schon. Ja? Und ich mein, weil, ja, das werd ihr Schamsterer gewesen sein. Der? Der ist doch viel jünger wie sie. Glaub mer's, die hab ich jetzt schon öfter gesehen miteinander. Ja? Mich wundert das bloß, dass die Zieglerin das so zulässt. Weißt schon, mit so einem Birscherl. Wird der Vater schon Geld haben. Oh, das Flitscherl ist schwanger. Also an Alkohol hat sie jedenfalls nicht getrunken. Siehst das? So jung und schon schwanger. Na, die soll mer heimkommen. Entschuldigung. Die Schwester hat die Jacken vergessen. Inzucht!